meine Damen und Herren, Rudolf Nelson, der Komponist unzähliger Chansons, Couplets, Revuen und auch Operetten, war Ur-Berliner und hat damals den Franzosen etwas entrissen, was ihnen bislang ganz alleine gehörte. Die leichte und frivole, charmante Art im Chanson. Und den bedeutenden Ruf Nelsons begründete im damaligen Berlin ein etwas anzügliches Chanson, das die Bekanntschaft eines Kavaliers mit einer Verkäuferin in einem Modesalon in der Leipziger Straße beinhaltete. Das Ladenmädel. Sie war in der Leipziger Straße, in einem Modesalon. Ein Sprühteufel, keck und voll Rasse. Sie hatte Schick und Fasson. Und eines Tages, da hat er sie entdeckt, der Zufall ist ihn, sie finden. Sie stand zwischen Seiten und Spitzen versteckt, am letzten Lager, ganz hinten. Dann die Jupons voller Blüten, darauf die Dessous und so weiter. Und dann kam sie. Er kaufte pro forma ein Bändchen und schnell, damit es keiner sehe, steckte ihr einen Zettel ins Händchen. Er wartet dann zur bestimmten Zeit im Lauschgedächtchen alleine. Der Sekt stand im Kübel längst schon bereit. Zum Teufel, wie nur die Kleine. Da rauscht es die schleppende Kleider. Da raschen Jippons voller Blüten. Dann kam sie, der Ober serviert, da verschwand er und ließ die beiden allein. Erst küsst der Galant ihr die Hand, ihr und sie flüstert, oh bitte, ach nein. Die Stimmung war köstlich und wunderbar, der Sekt schäumt, sie lachten fröhlich. Wahrheit der blöden Flasche war, er glücklich und sie war selig. Jetzt fielen die Blusen und die Kleider, dann die Jupons voller Blüten, darauf die